Bevor ich die Augen öffne, schalte ich das Denken in den Havari-Modus ein. Lasse ich die Welt unter die Augenlider herein, dann bleibe ich hier. Und das Licht fällt durch die Pupillen, tauscht Schwarz und Weiß gegen eine vollkommene Kopie. Das Original verletzt und schmerzt manchmal. Ist der Zwiespalt vorbei, lecke ich die Luft von der Lippen, Mache mir Gedanken, bin ich es? Der Wahnsinn am Nagel wie der festliche Kranz an der Haustür? Das Original verletzt und schmerzt und schmerzt. Das Original verletzt und schmerzt und schmerzt und schmerzt.